Ja, ich bin immer noch verletzt, deswegen habe ich diesen ganzen Kram auf dem Kopf. Ne? Oh, ich bin schon drauf. Hallo Leute von Über, Unter und Vor und Nimm mir TV. Da bin ich wieder. Eure Nachtigall des ESC. Hab kaum geschlafen heute Nacht. Und Besuch bekomme ich auch heute. Willkommen? Hast du schon? Ja, Ich bin's, Raul und niemals faul. Aus der Stadt, die so beliebt und die es dennoch gar nicht gibt. Bielefeld. Bielefeld. Oh, wie wunderbar. Raul ist auch schon da. Ja, ich habe ein Geheimnis, das ich heute lüften werde. Was? Ich glaube es kaum. Eine Überraschung steht im Raum? Ah, Überraschung? Hast du von Poldi geklaut? Na und? Lieber gut geklaut als schlecht selbst erfunden. Stimmt auch wieder. Aber zurück zur Überraschung. Mhm. Also, wer heißt namentlich zu 50% gleich und dazu in Noten reich? Was? Ja, und kleiner Tipp, es ist nicht Kurt, der vorne bellt und hinten knurrt. Toller Tipp. Toller Tipp. Ja. Hilft mir auch nicht weiter. Na gut, na schön. Bevor du dein Gehirn verrenkst, hier die, an die du gerne denkst. Ho, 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 ho. Ob Mono oder Stereo, ob als Trio oder Sole Mio. Wir sind die drei für Stimmung und Gesang. Wir sind die Sangesbrüder, bekannt für Melodie und guten Klang. Da, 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 du. Hört mal Leute, wir sind für euch und guten Ton. Immer und überall da. Hört mal Leute, wir sind die Cards, die euch die Noten bringen, die als Sänger sollten uns zwingen. Für euch rocken oder rappen, wir sind du da, die Lala. Auf keinen Fall die Deppen. La, lulu, lali. Jetzt hört gut zu und seid ganz ohr. Wir stellen uns euch vor, du da, die da. Ich bin Karl-Heinz, die Nummer 1, so scheint's. Und ich Karl Gustav, einerseits und andererseits. Und ich bin die nun und mal 3. Carlo Otto, du da, die da. La, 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 la. Egal auch wie, wir sind mit der Musik verbunden. Wir haben sie als Ziel im Leben gefunden. Lalalu, didadu. Lauscht doch mal und hört, wenn ihr es wollt, einfach zu. Denn wenn wir singen, bringen wir euren Geist und Körper zum Schwingen. La, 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 la. Dafür sind wir für euch da, da, da. Nur für euch da, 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 da. Na, was sagst du? Was soll ich sagen? Ich bin begeistert. Die drei Karls, Heinz, Gustav und Otto, die Quietschis, die Quietschboys, mein persönlicher ESC. Yes, Germany, 12 points. Aha. Leute, das war's für heute. Euer Kalle? Und Raul, der hat sie nicht mehr alle. Hä? Wieso? Was ist denn los? Hat sich so gut gereimt, mein Freund. Jetzt ist aber Schluss. Da kommt mein Bus. Ach, deiner auch?